Ganz herzlich willkommen zum neuen Video. Es ist jetzt der nächste Tag. Wie ihr hört, es könnte diesmal gut donnern, aber da sitzen wir schon daheim. Es ist jetzt der 6:27. Und ich bin am 3 Uhr morgen und am 4 Uhr oder so bin ich aufgewacht. Weil es ist halt so schräg und ich komme schon immer runter. Und jetzt bin ich gegangen raus, den Sonnenaufgang habe ich nicht mehr mitbekommen. Dann trinke ich schon mal auf mal Tee. Nicht jetzt Wasser, weil ich habe gestern so hart Durst bekommen. Aber ja, auf jeden Fall gehe ich jetzt raus, ziehe mir meine Schuhe an und gehe mal raus. Ja. Bis später. Also ich bin jetzt draussen, Lola ist auch da. Und es ist bewölkt und wir hören auch den Donner. Und Lana ist noch im Zelt, sie ist noch am Schlafen, die Einzige. Und so ist Aussicht. Ich habe es jetzt schlimm gefühlt und das ist das zweite Mal, dass ich das mache und ich würde es gerne noch machen. Oh mein Gott, Leute, ich bin jetzt gerade verregnet, ihr hört es ja auch. Das ist so richtig scheiße. Wir haben einfach alles vorne gemacht, wegen zum Morgenessen. Und jetzt kommt das. Oh, das ist so richtig dumm. Ich will jetzt das Ding am Abrollen. Ich hoffe, ihr versteht mich. Watch this. Watch this. Watch this. Watch this. Also ich glaube, so ist das ein bisschen falsch, aber komm, egal jetzt. Also ich habe die Kamera ein bisschen gröber angemacht und wie ihr hört, regnet es gerade ein bisschen. Aber jetzt wissen wir auch, dass die Zelte robust genug sind, um Regen auszuhalten. Es donnert auch und so, dies, das. Es ist jetzt der 7:11. Fokus. Dann gesagt, ja, ich habe jetzt Lola drauf. Das habe ich auch gemacht, das Bild. Ich freue mich schon auch, wenn wir dann heim können. Und ja, wir warten jetzt da und mein Arm macht wieder weh, weil es morgen ist und ich noch nicht so viel Kraft habe. Und ja, aber sonst ist es eigentlich schön in dem kleinen Zeltchen. Und da auch. Ich würde es gerne wieder machen, aber dann eben, wenn dann gern, wenn es nicht so regnet. Und ja, wir haben aber auch Glück gehabt, weil gestern hat es auch von Blitz und so und jetzt ist es halt, wie wir es uns gedacht haben. Und ja, jetzt, keine Ahnung, mache ich noch irgendetwas. Ich habe Box durch, ich kann auch Musik machen. Dann sehe ich dich dann später. Also wir sind jetzt hier am Auflaufen, es ist voller Nebel. So. Ja. Und ja, wir gehen jetzt zurück. Und oh, ja, so sieht es aus. Nicht wirklich schön. Sorry, wenn ich gerade so scheiße aussehe. Ich kann nicht machen. Oh. Ich hasse trotzdem scheiße. Und ja, die sehen sich, wenn wir im Beitel sind. Also wir sind jetzt hier im Restaurant und wir holen uns etwas trinken. Und ja, nachher gehen wir dann runter und dann machen wir noch irgendetwas. Es ist jetzt 8:34, 35 und nachher gehen wir dann runter. Also wir sind jetzt wieder zurück und ich freue mich schon, wenn ich dann in mein Bett kann legen und dann dort schlafen. Und jetzt mache ich irgendetwas, will wahrscheinlich auch nachher die Sachen überladen von gestern. Okay, das haben wir schon gesehen. Und dann sieht man sich später dann mal. Also, wir sind jetzt zurück. Also Leute, ich habe mich jetzt auch umgezogen, weil in diesen Kleidern war mir eh zu heiß geworden. Und zwar habe ich das Oberteil und dann habe ich mir noch so eine schwarze Sporthose an. Und ja, jetzt will ich noch etwas essen. Ich werde nachher dann auch noch das Video bearbeiten, wo ihr gestern gesehen habt. Und ja, dann sieht man sich dann irgendwann mal. Oh mein Gott, ich habe jetzt GoPro mal da drauf getan. So, warte. So. Oh, ja, ich hoffe, das. Ja, komm, das hab. Oh je. Ja, komm, hopp. Oh, so herzig. Michaeli. Wir sind jetzt draussen, oder? Und ich habe jetzt mal das Ding. Das Geschirrli? Das Geschirr habe ich jetzt einfach mal in die Lola mal angezogen. Und nachher werden dann ein paar Aufnahmen eingeblendet, wie das ist. Und ja, es ist einfach ein bisschen auf der Seite, aber das ist, glaub ich, nicht schlimm, das ist sogar ein bisschen besser. Und ja, dann mal schauen, was so passiert. Also das wisst ihr, ich bin ja vorher schon ständig eigentlich nur mal am YouTube schauen gewesen. Und jetzt bin ich gehe ich runter, ein Zelt zusammenbauen und oder respektive zusammenlegen und dann yes. Oh mein Gott, ich habe gleich ein Idee entdeckt und zwar, mich hat vom Video gesehen und dann habe ich so gehört, wie ich vom Fenster irgendetwas runtergeht. Und das ist auch mal ein Idee gewesen und jetzt habe ich das mit einem Glas habe ich das halt genommen. Und jetzt habe ich es mit einem Glas halt befestigt. Befestigt, ja, gefangen, sag ich mal. Und das zeige ich euch jetzt. Oh, Baby. Okay, 1, 2, 3. Ja, Sali, kleine Nusel. Ja, guck mal, jetzt schnauft er. Ist, wenn er schnauft, ist ganz aufgeregt. Hä? Siehst du, wenn er schnauft? Ja. Ja. Wie lange willst du jetzt? Ah, ja, jetzt kommt. Nein, du musst aber nicht wieder ins Haus rein. Ja, der geht wieder an, der geht los. Ja, aber geht. Nein, nicht ins Haus. Leute, ich weiß nicht wieso, aber in letzter Zeit mag ich extrem das Neonpink hier. Und jetzt habe ich so einen Häusli-Papier-Block bekommen. Und dann ein Bleistift kann ich noch haben und dann noch ein Radiergummi irgendwie. Und ja, ich bin immer noch am YouTube schauen. Es ist jetzt 15:23. Ja. Und wie gesagt, ich tue jetzt ein bisschen YouTube schauen und mache noch irgendetwas, I don't know, aber dann sieht man es sonst dann später. Ja, mir ist immer noch langweilig. Ich habe es aber trotzdem gefunden, dort wo man die Kamera draufschrauben kann, dass man es auf Stativ befestigen kann. Und ja, jetzt will ich euch ein bisschen ein paar Bilder zeigen, was vorletztes Jahr gesehen ist, wo wir auf dem Berg Monte Lema gesehen sind. Und so eine Nebenfrage, findet ihr das auch irgendwie immer so schön? Auf jeden Fall zeige ich euch jetzt Bilder. Ich hoffe, euch wird es auch interessieren. Ich werde immer Bilder hier einblenden, weil es einfach viel praktischer ist für mich und für euch. Im einen Bild sieht man uns, wie wir beim Restaurant hocken, wo wir auch letztes Mal gesehen sind. Und ich habe auch mal die alte Kamera da gehabt. Ich habe sie immer noch, aber sie, keine Ahnung, sie ist nicht mehr so zum Benutzen. Okay, ich kann sie auch wieder mal benutzen, aber ich weiß auch nicht, ob ihr zustimmt. Weil sie ist halt schon praktisch und so, hat auch richtig das geile Mikrofon. Ihr könnt einfach mal schon Strassenumfrage machen, was haltet ihr davon? Gerne nur noch offen, wenn ihr das vielleicht mal wollt. Und ja, auf jeden Fall ist das vor 2 Jahren gesehen. Wie soll ich sagen, eigentlich gleich lange Haare gehabt, denke ich jetzt mal. Okay, nein, sie sind jetzt länger. Und da sieht man auch, dass sie ein bisschen gefärbt sind. Jetzt sind sie schön natürlich beautiful. Und ja, die Lana ist halt auch jünger gewesen. Also vor 2 Jahren, da bin ich 13 gewesen. Lana ist dort 8 gewesen. Oui. Und jetzt sind wir noch zu viert aufgegangen. Letztes Mal sind wir jetzt zu sechs aufgegangen mit Lola und mit meinem kleinen Cousin. Oder Lana und meinem kleinen Cousin. Ja. Ihr wisst Bescheid. Und ja. Dann sehen wir auf dem anderen Bild alles, was wir eingepackt haben. Ich habe dann müssen meinen Papi halt verdecken, weil es für ihn wahrscheinlich nicht okay ist. Und ja, das ist noch besseres Wetter gewesen als diesmal. Ich glaube, wir haben gleich viel Gepäck drin gehabt. Und ja, ich finde es ein herziges Bild. Dann sieht man uns hier, wie wir beim Zelt stehen. Wir haben ja jetzt drei Zelte gehabt, ein oranges, ein rotes. Das Rote ist ein neues, genau wie das Orange. Und das Gelbe ist halt so gewesen, dass es richtig verklebt war, weil es so alt war. Und das Grüne ist immer noch perfekt. Das waren eigentlich die kleinen Bilder gewesen, null eigentlich. Aber es hat sich viel verändert und jetzt ich habe es, glaube, auch mal, ich habe es, glaube, gevloggt gehabt. Und ich habe auch nicht so viele Bilder gemacht dort gehabt. Okay, bar. Jetzt da habe ich halt eher mit der Kamera halt gemacht gehabt. Und aber auch für die Lola und aber auch andere. Und auf YouTube bleibt halt schon alles, außer Artikel 13 geht wirklich durch und löscht einfach alles. Fuck it. Und ja, ich habe jetzt andere Bilder halt gemacht gehabt und ja. Ich würde es gerne wieder machen. Nächstes Jahr bin ich dann 16. Mal schauen, ob ich dann auch damit gehe. Aber wie ich mich kenne, bin ich halt wirklich so, ja, ich will etwas erleben, dies, das und ja. Ich hoffe, euch hat das kleine Bilder zeigen vor 2 Jahren gefallen. Dann mache ich vielleicht noch etwas und sonst bis später dann mal. Es geht jetzt Nacht und meine andere Batterie ist schon am Laden, weil ich vorher etwas gefilmt habe und die Batterie drunter geworden ist. Und jetzt gehe ich aber isst etwas und dann in der Nacht werde ich dann wahrscheinlich noch den Vlog von gestern, von euch aus gesehen, noch, nein, den Vlog von gestern, von mir aus gesehen, aufladen. Und dann sehen wir sich nach dem Essen wieder. 3 Stunden später. Also ich habe schon länger fertig gegessen und jetzt gehe ich mit Lola raus. Ich nehme die Kamera mal mit und ja, dann gehen wir mal raus mit Lola. Wenn ich vorstellen darf, das ist Lola, wer sie noch nicht kennt. Mädeli. Also ich bin jetzt hier, die Lola ist jetzt ein bisschen am Spielen, hat ein bisschen Unterhaltung und wird raufgehen und dann immer das Video verladen. Okay, adios. Also ich habe es jetzt aufgestellt. Ich weiß wirklich nicht, was ich kann machen kann. Ich glaube, ich mache jetzt einfach meine Haare auf und mache sie jetzt einfach. Obwohl ich das Gefühl habe, meine Haare sind extrem scheiße aus, aber das ist mir jetzt eigentlich egal. So ist es rutscht mir immer so ab und ich hasse es. Also ich weiß wirklich nicht, was machen. Es ist einfach keine Ahnung, langweilig. Ich war einfach bis jetzt eigentlich nur mal YouTube geschaut, habe einfach andere Sachen gemacht. Und ich glaube, für Schnitte wird es dann extrem lang wieder. Okay, ich könnte. Oh mein Gott. Ich könnte eigentlich es überladen und dann einfach schneiden. Jetzt schon mal. Aber nein. Ah, und dass ihr es wisst, morgen gehen wir eben go Wakeboard fahren. Endlich einmal. Und es ist jetzt schon, morgen ist schon Donnerstag. Und am Freitag gehen wir. Ja, einmal Wakeboard fahren oder vielleicht am Freitag, ich weiß nicht. Oder wenn wir jetzt, ja. Ah, und dass ihr gerade wisst, es ist jetzt 20:45. Oh mein Gott. Dankeschön. Und yes, I don't know what I can do. Ja, ich glaube, ich schaue. Einfach YouTube und wenn etwas wird passieren, wo ich auch hoffe, dann würde ich es euch erzählen. Und ich merke, dass ich immer in den Bildschirm schaue. Ich schaue nie in die Linse rein. Es ist so, ah, es ist so nervig. Auf jeden Fall sieht man sich dann später. Also sage ich jetzt gute Nacht, weil es ist jetzt 22:19 und ich gehe jetzt langsam ins Bett oder respektive ich schaue jetzt etwas und es ist eh nichts Spannendes mehr passiert. Und dann sieht man sich beim nächsten Vlog. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen oder der Vlog. Und wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal, schaltet unbedingt die Glocke an und dann bis zum nächsten Video oder Vlog. Ciao!